Oh, das war jetzt Glück, dass ich durch die Gumbas durch bin. Ach, das war das Level. Schon? Fick dich! Oh, wo bin ich? Ja! Hohoho! Mini-Pilz sei Dank! Ich hab gedacht, ich schrieg hab ich auch noch nicht. Oh Gott, das könnte mein Tod sein. Oh Gott, das war's. Ich hab ein halbes Herz. Aber wir haben die besseren Lines. What?! Was war das denn? Alter! Hä, wie hoch bin ich denn gerade aus dem Wasser geflogen? Das geht zurück zu unserer Base und... Ah, nein. Er hat mich gesehen. Oh, jetzt wird's kritisch. Jetzt wird's ein ganz kritischer Hase. Und wir haben ihn runtergehauen. Ja! Ja! Danke! Okay, ich muss... Ich muss auf jeden Fall... Halbes Herz... So braucht's, sondern nur für drei Fragezeichen und so. Ja, aber... Oh! Wird noch von der Random Green getroffen, oder was? Wie geil war das denn? Ich glaub, meins sind nur zu zweit. Aber... Oh, ich bin ziemlich down. Schon. Es müssen nur weggehen. Achtung! Geh weg! Geh weg! Wunderbar! Halbes Herz! Ich probier'n drauf zu gehen, wenn wir den noch in Reifhalte sind. Oh Gott! Den hab' ich fast nicht gesehen, da. Ich hab' den bekommen! Halbes Herz schon wieder! What the fuck? Was ist los? In der Kroll. Das ist doch schön, wenn du im Himmel bist. Das ist doch wunderbar. Toll. Jetzt kann ich gar nicht mehr gucken. So, YOLO! Alter, wie ich den wegkombo... Was denn los heute? Wieder ein Herz. Ich glaub's nicht. Was... Ich hab' keine Pfeile mehr. Das ist ja die Sache. Ach so! An der Sache. Halbes Herz wieder? Das ist jetzt die große Frage. Das ist jetzt die große Frage. Oh! Jetzt wird's doch ein bisschen kritisch wieder. Zwei Herzen tatsächlich. Und... Na, ein Herz. Und... Ja! Halbes Herz. Schon wieder! Ey, das... Mhh... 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 Halbes Herz. Er hat nen Bogen. Nein! Ich höffte ich in der Folge nen halbes Herz ab. Okay. Sechs Mal. Okay, das geht ja. That is ja okay. Ey, der, der gibt aber auch nicht auf. Der gibt einfach nicht auf. Aber diese ganzen Sachen, die ich hier jetzt aufsgebe, sind es mir wert, dass ich für einen Volltreffer draufgehe. Oh Gott. Schaffe ich es vielleicht noch. Das wäre ja hier das Comeback des Jahres, des Jahrhunderts, würde ich beinahe sagen. Ja! Da hast du es. Da bist du down. Ah, ich kann mir da einen einfrieren und dann theoretisch auf den Mitfahren. Sagte er und verlor das Item. Womit er hätte einfrieren lassen können. Ich habe es irgendwie überlebt. Ich habe keine Ahnung wieso oder warum oder wie. Aber ich habe es geschafft. Danke. Danke Spiel. Das muss ich mir nochmal anschauen. Also, ich habe mich gar nicht mehr gesehen. Ich wusste nicht mehr, wo ich war. Und dann auf einmal stand ich oben. Das war schön. Hey. Hä, warte. Habe ich den nicht vorhin schon getötet? Der hatte einer voll den gleichen Skin. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Alter, wie konnte ich das denn bitte überleben? Ich bin da einfach jedes Rennen Zweiter geworden. Ja, und du einfach jedes Erster, ne? Nimm den! Und? Nicht unten! Und Blue Shell Dodge FTW! Nein! Schick nicht! Und da sind die 60. Und Star hat nicht geschafft, viermal zweiter zu werden. Nein! Das ist echt traurig, Star. Wie fail. Damit bist du der Verlierer des Tages. Ja. Es tut mir leid. Auch wenn du mehr Punkte hast als drei von den Gegnern zusammen. Dann ist relativ egal. Er ist der Verlierer. Bei mir steht auch Star Verlierer. Willst du nicht mal loben? Oh, es ist uns. Da kommt der Puschel. Es tut mir ja leid für den Sitz. Hat er den ge... Okay, er hat ihn gedotscht. Ja, dann ist doch nicht so schlimm. Zweiter, Zweiter, Zweiter. Gut. Sozi, Erster und ich Dritter. Ich war Zweiter. Naja, egal. Wenn wir es eben... A, die, A, die auch immer. Irgendwie schnell kann. Oh, der erwischt mich besser. Deutlich besser sogar. Oh. Das war gerade schon ein bisschen gefährlich. So, und jetzt ist er in den Spinnweben. Gewesen. Und musste hinten dran durchs Feuer laufen. Unsere Chance. Unsere Chance. Unsere Chance. Ich gehe drauf. Ich gehe drauf. Boah. Äh, hups. GG. Puh. Das war auf jeden Fall extrem knapp. Ich gehe drauf. Ich gehe drauf. Vielen Dank.